Der Bauernkrieg von Paul Münch, 9. Teil, die Schlacht von Peterschem. Der Nebel leiht dick und schwer im Tal in weißliche Wolke. Kein Sonnenstrahl fallt heut runter auf Stadt und Feld, und trieb und traurig leiht die Welt, als tät se schon im Voraus traure ums Schicksal, s hatte von de Bauern. In Schlachterreihe aufgestellt steht's Bauernheer dort raus im Feld. Die lange Reihe sieht man hinne fast ohne Enn im Dunst verschwinden. Die Waffen sind blank und scharf und gut und groß und grimmig, der Schlachtemut. Aha, ihr Leid, da klingt's im Nebel wie Waffenrassler, wie Lanze und Säbel. Jetzt obacht's geht los, die Feinde sind da. Die Lanze gesenkt und die Schwerter gezogen. Der Nebel verreißt, ein Sonnenstrahl fallt grell runter ins Wissetal. Sind des dort die Feinde, die Handvoll Reiter? Der Sieg kehrt unser, ihr Bauern, weiter, und vorwärts stürmen sie Mann für Mann. Der Bundschuhträger schwenkt hoch die Fahnen, wild wehen im Wind sein weiße Haar. Stolz stürmt er und stark zum Angriff vor. Halt, Vater, kreischt der Heuner, halt, er gehen in den Tod, s ist ein Hinterhalt. Es nützt nix, wie er auch kreischt und wehrt, s ist alles umsonst, er wird net gehört. Sei Stimm verliert sich im Jole und Kracher, er kann se net halten, s ist nix mehr zu machen. Denn da und dort aus'm Nebelmeer taucht uff der Feind von der Flanke her und stürmt bei mit Übermacht. Und hart und hitzig tobt die Schlacht. Eng scharen sich um de Bundschuh die Bauern und fechten wie Lebe und stehen wie die Maurer. Da krachen die Kolben, da zischen die Speer, da braust's und da brüllt's wie Sturm im Meer. Die Bauernhaufe fechten mit Macht, lang schwankt niber die Schlacht. Doch enger und enger schließt sich die Schling ums Bauernheer wie ein eiserner Ring. Da bricht auch noch von hinne a Reih, die Reiterei auf die Bauern ein. Da wären die Reihe zusammengeriss, als wie es omet im Herbst auf de Wiss. Auf einmal, der Bundschuh wankt, er fallt, zu Tod getroffen, bricht zusammen der Alt. Und dort noch halt er fest in der Hand, der Bundschuh vorne, treu bis ans End. Da sieht's der Heuner, da packten die Wut, noch vorne stürmt er mit Schlachtemut, und mitte unter der Reiterschar, da wird er auf einmal der Junker gewahr. Halt, Mätter, kreischt er in schrecklicher Wut, jetzt steh und wehr dich, jetzt koscht's dei Blut. Und grässlich und grimmig fechten die zwei. Wildbäume, die geilt sich und gehen in die Hee, und Krach auf Krach und Stoß auf Stoß. Hell hupsen die Funke vom Panzerhelm los. Da packt der Heuner mit Riesenkraft sein Schwert mit doppelter Hand am Schaft. Ein Schlag, in Sticker verkracht die Kling, doch rot spritzt dem Junker es Blut durch die Ringe. Tot fällt er vom Sattel, sein Acherlicht brescht. Mein Schatz, ruft der Heuner, du bist gerecht. Jetzt geh ich froh in Tod und Verderbe, jetzt will ich mit meine Bauern sterben. Dann sammelt er dabei der Überrest von seine Leid fürs letzte Gefecht. Und vorwärts stürmen in Tod und Schlacht die letzte Bauern und singen mit Macht. Not, Not, nix als wie bittere Not, von Kindheit auf bis an der Tod. Des Bauernvolk, des bleibt bei Los. Kein Fried im Leben, Sorge bloß und Schaffe, nix wie Schaffe für Herre und für Paffe. Ihr Bauern, vorwärts in den Tod, wer tot ist, weiß nix mehr von Not. Wer tot ist, der ist ewig frei von Knechtschaft, Not und Frohnerei. Drum mit der letzten Waffe
auf Herre und auf Paffe. Und enger schließt sich der Ring um die Bauere und schlingt sich als enger. Wie lang soll's noch dauern? So viel schon, so viel sind bleich und blass und blutige Blumen blühen im Gras. Und wie die Sonne sinkt ins Abendrot, da sind all die Bauern frei und tot.